schulfrei für musik ein rhythmus bei dem man mit muss moin los geht's ich hoffe ihr habt euch den ersten teil gut angeschaut mehrfach und danach schon geübt kleine wiederholung was ist das genau die bass drum und das das ist das fußpedal für die bass drum für den rechten fuß und das ist die ja die snare richtig weiter geht's die snare ja die hat unten ketten deswegen schnacht sie auch und das das ist die hi hat die halten wir mit dem linken fuß geschlossen hat nämlich auch ein pedal okay das war unser pattern nachdem wir das letzte mal begonnen haben zu arbeiten erinnert euch der rechte fuß die linke hand rechte hand das ist in bewegung der linke fuß hält ja die hi hat geschlossen rot und das werden wir heute üben kreuzen seht ihr auf welche zielzeit was gespielt werden muss so was nennt man eine zielzeit tabelle man zählt also 1 und 2 und 3 und 4 und und setzt entsprechend dann rechten fuß linke hand rechte hand ein wie wir es im ersten video auch geübt haben ich habe euch einen kleinen song zusammen gebastelt und damit werden wir jetzt üben wir beginnen zunächst mit der bass drum 1 2 3 4 1 2 3 4 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Nun kommt die Snare dazu. Die Snare wird geschlagen von der linken Hand. Die linke Hand schlägt kurz über das linke Knie, immer auf die 2 und 4. Das heißt, ihr tippt mit dem rechten Fuß auf die 1 und mit der linken Hand auf die 2, mit dem rechten Fuß auf die 3 und mit der linken Hand auf die 4. Das natürlich im Takt. Damit das leichter geht mit dem Takt, dazu wieder der Som. Allerdings habe ich ihn ein bisschen langsamer gemacht, damit ihr mit diesen beiden Bewegungen dann gut zurechtkommt. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Fuß, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, Fuß, 2, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Nun ergänzen wir noch die Hi-Hat. Wir nehmen dazu die rechte Hand, die kurz über dem rechten Knie auf das Bein schlägt und zwar bei jedem Fußschlag gleichzeitig und ein Nachschlag und bei jedem Snare, also linke Handschlag, auch wieder mitschlagen und ein Nachschlag. Wie das geht, haben wir ja im ersten Video schon reichlich geübt. Ihr wisst, wie es geht. Jetzt geht es einfach darum, das gemeinsam mit der Backgroundmusik zu machen. Eins, zwei, drei, vier. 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 Ja, und wenn ihr ganz viel übt, dann könnt ihr vielleicht demnächst in dem richtigen Original Rock'n'Roll Tempo spielen. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Sitz ich am Schlagzeug, fühl ich mich gut. Das bringt mir Spaß, das macht mir gut. Der Watt will die Wand am Kugniband. Das bringt viel mehr als Fuß und Hand. Der Watt geht mir nicht mehr aus dem Sinn. Ich schnapp mir die Sticks, schon bin ich Kind. So, es folgen verschiedene Kombinationen, zum Teil mit Begleitung, zum Teil nur Schlagzeug, damit ihr üben könnt. Auch die im verschiedenen Tempi, also ein Tempo, mehrere Tempi, mal mit Begleitung, mal mit Gesang. Das ist jetzt hinten dran, das könnt ihr der Reihe nach als Übung nehmen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben. Wir sehen uns wieder. Eins, zwei, drei, vier. Fuß, Hand, Nachschlag, Fuß. Nachschlag, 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 Schlag, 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 Schlag. So, Fuß, Hand, Fuß, Hand. Fuß, Hand, Fuß, Hand, Fuß, Hand, Fuß, Hand, Fuß, Hand. Eins und zwei und drei und vier und eins und zwei und drei und vier und eins und zwei und drei und vier. Immer wieder einsteigen, wenn ihr rauskommt. Wenn es euch grundsätzlich zu schnell ist, bitte erst die langsame Variante, bis ihr sie könnt. Fuß, Hand, Fuß, Hand, Fuß, Hand, Fuß, Hand. Und jetzt erst, wenn es wirklich reibungslos läuft, davor eins und zwei und drei und vier und Fuß, Hand, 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 Fuß, Hand. Eins und zwei und drei und vier und eins und zwei und drei und vier und eins und zwei und drei und vier und Fuß, Hand, Fuß, Hand, Fuß, Hand. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier. 1, 2, 3, 4, sitzend am Schlafzeug, fühl' ich mich gut Ich fahr' mir Spaß, das macht mir gut Da wackelt die Wand am Kumbi-Band Ich fahr' mir als Fuß und Hand Der Licht geht mir nicht mehr aus dem Sinn Ich schlau' mir die Sticks, schon bin ich hin